Ja, willkommen bei McDonald's. Ihre Bestellung bitte. Ja, grüß dich, ich hab en Koidampf. Was hätten Sie gerne? Also zuerst einmal brauch ich drei Haxen mit Knödel. Dazu vielleicht noch e Kreiherz. Und dann noch, hey, wie wär's mit was zum Stinken? Auf jeden Fall. Dann hätt ich bitte gern noch drei Kackbrote mit viel Zwiebeln. Moment mal. Oh ja, drei Weizen brauch ich auch noch, Entschuldigung. Ja, das war's dann eigentlich schon. Ich schau grad auf unserer Karte, das find ich gar nicht. Ja, wie? Hast du mich net verstanden, oder was? Nee, ich find das nicht auf der Karte. Ja, weh, du findest's net. Dann such halt einmal gscheit. Wir haben das nicht. Vielleicht sollt mer drin bestellen. Na, Schmarrn, jetzt pass einmal auf, ich sag's dir nochmal. Ist die zu, oder was? Na, jetzt halt einmal dei Maul, ich tu's nochmal rekapitulieren. Also, ich brauch die Haxen, das Kreiherze, Kackbrote und die drei Weizen, wär e Sach. Wie schon gesagt, das gibt's bei uns nicht. Ja, das ist jetzt, wirst dir jetzt schlecht vorstellen können, aber ich hab so einen Trumm-Hunger und du gehst mir schon langsam so auf den Beidel. Mein Herr, ich muss Sie bitten zu gehen. Hey, du bringst mir jetzt das Essen oder du hast die längste Zeit in deinem Drecksleben mein Essen verkauft. Auf Wiedersehen. Na, du hast's jetzt dann genau beieinander. Fix. Tschüss. Du bist schon lang nimmer frisch gfotzt rumgelaufen, oder? Was meinen Sie damit? Damit mein ich, dass ich jetzt dann aus dem Auto aussteig, in dein Drecksloden neistüf und dir so einen in deine Preisenfotzen neischlag, dass du Baggerzeh scheißt. Willkommen bei McDonald's, Ihre Bestellung. Jetzt geh her, du Dreckskrummel, bring dich um, ich hau alles zusammen, Kreuz, Kruzifix, Alter.